Okay, Leute, hab die Ehre. Bei fröhlichen Klängen geht's weiter bei Ocarina of Time. Und wir befinden uns auf der Lon-Lon Farm. Und ich hab ein Pferdl gekriegt. Seht ihr das? Mein Epona. Das hab ich durch ein Wettrennen, hab ich das gekriegt. Da hab ich offline ein bissel rumprobiert. Da hab ich grad so mein Rennen laufen müssen gegen diesen Deppen. Aber womit hab ich's? Mein vertrauter Gaul. Pass auf. Und türmen muss ich über den Zaun. Der hat mich eingesperrt, dieser Sack. Pass auf, wo ist der Zaun? Da ist er. Moment. Da muss ich um. Seht ihr, da steht er. Der hat mich eingesperrt, der Lump. Aber Freunde der Nacht, wir türmen jetzt. Im vollen Galopp. Oder nicht? Pass auf, was möcht ich jetzt? Nein, Versprechen. Ich kann sie schenken. Pass auf, Epona, weiter zurück. Ich glaub, ich brauch ein bissel Schwung, damit ich umkomm. Bist du ready? Wir türmen. Der ist fix. Ja, jetzt kriegt die Pferdl, dann kommt die Maus. Der ist fix. Dieser bockige Gaul. Also, du hast die nächste Mal kaufen wir Mofa. Mal geschickter. Bei dem Grün muss ich grad im vollen Galopp durch. War der Plan. Oh Gott! Jetzt scheitert die am Zaun. Die kriegt die Krise da drin. Alter, wird gesperrt. Der ist fix. Jetzt die Vorsicht. Der blöde Gaul. Ja gut, bevor Gas gell? Dann kommst du mit. Eigentlich. Bumm, und wo bin ich? So, nach ewigem Rumgewurschtel hab ich mein Gaul. Ich hab jetzt einfach. Pass auf, Hyrule. Und wir marschieren jetzt, wo marschieren wir hin? Wieder zurück in die Wüste, wo wir aufgehört haben. Und ich schau mich gut um. Nach Kakariko. Oh, da muss ich, warte mal. Ab vom Gaul. Da komm ich so nicht ab. Kakariko, schaut nach bei euch. Vielleicht kann ich ein bissel was shoppen. Oha. Vielleicht tu ich aber nicht shoppen. Wo treiben denn Sie schon? Da brennt die Bude. Ja, schick, Baby. Wie du? Pass auf, da fliegen die Zaunlatten. Ja, ich seh's schon. Will nix sein, aber hinter vorne. Pass auf, was mach ich jetzt? Wenn ich den Boss halt um. Eigentlich langt mer nur vom Wassertempel. Ja gut, a links Seit is aa net geworn. Verdroschen haben se en. Überstehen, was soll das heißen? A Wartensteck is schon mal weggert. Der Schattendämon. Auf den Grund des Brunnens verbannt. Warum hat en net erschlagen? Ja, super. Wahrscheinlich der wieder den Dämon einfangen. Die Nocturne des Schattens. Ja gut, wenn Sheik auftaucht, dann gibt er a Harfenkonzert. Pass auf, oh Gott, ich wieder. Also Sheik sagt eins, wenn ich die Welt gerettet hab, dann gehen wir auf Tournee. Pass auf, die Melodie hab ich gelernt. Ich werde mich um das Dorf kümmern. Ja gut, sie baut das auf. Und ich darf den Dreck machen. Ja, pass auf. Irgendwo hinten am Friedhof ist der Schattentempel. Was ist da drunten? Pass auf, da war die Lord, oder? Warte mal, da hab ich wieder. Hey, na bei mir. Ja, Link, sei nicht so kleinlich. Wobei, da ist zu. Ich werde mal hintermarschieren, auf den Friedhof. Friedhof, ich komme. Sie steht da, gell? Und schön, brauchst Hähner? Ja, das ist immer so. Ich suche lieber einen Schattendämon. Pass auf. Aber wieso mit der Musik? Die Melodie spielen, oder? Hat die gemeint. Pass auf, was ist das noch? Ja, das ist auf einen Schluck. Zum Friedhof, da bin ich schon. Aha. Und da, wie komm ich? Wart emal. Zum Speichern. Über den Zaun, ja gut. Kennt dich aus. Hüppa, ich komme. Pass auf. Welche Rituale werden da abgehalten? Na, wie schaut's aus? Irgendwelche dummen Vorschläge? Das schaut schon aus, wenn die alle brennen. Das ist ein guter Plan. Mit meiner Magic. Also brennen tun se. Der Schattentempel. Oh Gott. Die Augen der Wahrheit. Oh Gott. Das sind die Augen der Wahrheit. Woher krieg ich die? Moment, Buam. Schrei nach Unglück. Ich sag mal, da drüben ist der Bossfight, oder? Geh ich davon aus. Ich weiß nicht. Ich glaub, er wartet, dass ich dieses Auge finden muss, oder? Hey, da bin ich immer. Was gibt's denn da? Hey, sag, du, ich brauch jetzt das Auge der Wahrheit, oder? Geh ich davon aus. Moment, der ist an jeder Ecke um die Ohren hauen. Ja gut, mehr geht ja nicht. Alter, dreh mich durch. Also, bumm, funktioniert wunderbar, gell? Also, ich sag doch, wir brauchen das Auge der Wahrheit. Wo geht du raus? Ja, ich weiß schon. Die Nummer hat mir schon erzählt. Ja, wir müssen erstmal Kakariko ein bisschen absuchen. Kakariko, wer kennt sich aus von euch? Braucht ein Auge der Wahrheit. Ich meine, der Link hat den Überblick verloren. Krone könnt ich mich widder umziehen, oder? Pass auf, zur Abwechslung wieder in sattes Grün. Geht das? Dann beiß ich bis in die Landschaft. Pass auf, dort den Kakariko. Das hab ich, wie komm ich da uff? Mit dem blöden Hagel natürlich net. Ja gut. Wär zu viel verlangt, oder? Das is mei Opa. Kennt dich du aus? Pass auf, wo der Brunnen stand. Was bist denn du? Der Brunnen, da wollt ich grad hinlaufen. Wo is der Brunnen? Ich mag ja fast behaupten, das Auge is verdruckt, oder? Ah, wie komm ich da rein? Und Navi, irgendwelche Vorschläge? Pass auf. Mit dem Hammer? Nein. Ein Bömmchen. Und? Aa nix. Und der Brunnen, der war mir voll, gell? In meiner Kindheit. Da war er voller Wasser. Alter, hab die Bombe weg. Die is damaged worden. Pass auf, da blinzelt die Sonn runner. Also ich sag, da drunten im Brunnen is das Auge der Wahrheit. Man müsst grad irgendwie reinkommen. Hey Meister, was sagst du dazu? Kennt dich aus? Oder muss ich vielleicht da drinnen klimpern, ha? Die Hymne des Sturms. Ja gut, aa runter, hoch. Is machbar. Alter, was da passiert? Die drei sind doch schneller als ich. Kann das sein? Oh Gott. Warte mal. Passiert da grad was? Nein. Jetzt is wieder langsamer. Oder muss ich den vielleicht? Jetzt wenn ich zurückreise in meiner Kindheit, wo der Brunnen so voll is. Da war dort noch was, oder? Theoretisch. Aber meine blaue Rüstung kann ich nicht nutzen, oder? Zum unten eintauchen. Hab ich gesagt, wart, ich probier mal aus. Und dafür muss ich zurück in den Tempel. Seht ihr das? Oh, lief aber noch. Dann hab ich alle. Die Kantate des Lichts. Die Hymne der Zeit. Pass auf, Waldtempel, Feuertempel, Wassertempel. Wie komm ich zurück? Mit dem da? Oh Gott. Hey, da geht's schon los. Wo liegt die? Weiß keine Sau mehr, oder? Zur Zitadelle der Zeit. Aber hurtig. So, jetzt dort zurück in die Zukunft. Wir werden wieder zum Zwerg. Vielleicht hab ich dann Glück. Das hab ich, muss ich den Blödsinn öfter machen. Ja, komm an, da bin ich wieder. Als Zwerg.